Hockel, mein Freund, hallo. Hallo. Der Kiez hat sich ganz schön verändert, wa? Ja. Ich habe einen neuen Song dazu. Oh, lass mal hören, die Scheiße. In der Straße, wo ich wohne, sitzt auf einem Dach ein Rabe. Wachgeschützte Immobilien kriegen heute neue Farben. Denn die Leute, die hier leben, hatten das so nicht bestellt. Sprühen Farbe und Gedanken an die scheinbar heile Welt. Gutverdiener ziehen ins Viertel, andere stehen deshalb im Regen. Doch ich sehe hier keine Juppies, ich sehe hier nur Kinder wegen. Überhaupt ist ja die Frage, wie sieht denn ein Juppie aus? Erkenne ich ihn an seinem Haarschnitt oder nur an seinem Haus? Boah, ey, kompliziert. Ich glaub, du erkennst ihn an seinem Auto. Und auch Leute, die ich kenne, haben Eigentum erworben. Sind deshalb nicht total scheiße oder völlig blöd geworden. Wollen halt keine Miete mehr zahlen, das ist ja wohl auch zu verstehen. Trotzdem sind sie selbstverständlich auch ein Teil vom Problem. Oder auch der kleine Laden an der Ecke der Chaussee. Früher hieß das Schultheißeck und jetzt ist das ein Shop für Tee. Und der Tee ist ziemlich teuer, doch der Typ ist Anarchist. Die alten Bierproleten haben ihm vor die Tür gepisst. Gentrifizierung, Zentralarisierung, Neoliberalisierung, Privatidelirium. Boah, ey, kompliziert. Früher war hier alles dreckig, heute haben alle was zu bieten. Und weil alles hübscher wird, steigen die Gewerbemieten. Die Studis und die Touris hängen schicken Clubs jetzt ab. Ich fand es hier deutlich besser, als es hier noch Ratten gab. Kein Becks, kein Latte, kein Bullshit. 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 Aber was denn sonst? Ja, weiß auch nicht. Was denn sonst, Puckel? Ja, Mollys vielleicht. Mollys, nun mach mal halblang, Puckel. Vielleicht auch auf Flugblätter oder Splitterbomben. Weiß nicht, oder du singst das Lied immer von vorne, das war doch auch gut. In der Straße, wo ich wohne, sitzt auf einem Dach ein Rabe. Wachgeschützte Immobilien kriegen heute neue Farbe. Denn die Leute, die hier leben, hatten das so nicht bestellt. Sprühen Farbe und Gedanken an die scheinbar heile Welt. Also ich fand das gut. Danke, Puckel, bist ein Kumpel. Kein Becks, kein Latte, kein Bullshit. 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 Kein Becks, kein Latte, kein Bullshit.